Biene. 24 braune Sklaven ruderten die prächtige Galeere, die den Prinzen Amgiad zu dem Palast des Kalifen bringen sollte. Der Prinz aber in seinen Purpurmantel gehüllt lag allein auf dem Verdeck und sein Blick streifte über den dunkelblauen, sternbesetzten besäten Nachthimmel. Würde er die goldene Prinzessin Imbra zu Besicht kommen, ob ihre Schönheit wohl. Ich möchte noch eine Seite lesen. Es ist 9 Uhr, ins Bett. Gute Nacht, Mama. Kommst du dann? Natürlich. Gute Nacht, Papa. Nacht. Also? Was denn? Wer also war der melancholische Tänzer mit dem Monokel? Bist du eifersüchtig? Ich möchte wissen, was in dir vorgeht. Weißt du das nicht? Ich liebe dich. Danke. Aber an Abenden wie gestern, wo du vor Lebensfreude sprühst und wirklich unbeschreiblich schön bist, bin ich deiner nicht so ganz sicher. Erzähl. Ich kenne ihn nicht. Er hat sich um mich gekümmert. Nachdem du mit den beiden roten Masken in der Loge verschwunden warst, war er bezaubernd um mich bemüht. Mehr war nicht. Ein Hauch von Abenteuer. Gefährliche Freiheit. Das ist es wohl, was man auf solchen Faschingsfesten sucht. Traurig. Immerhin haben wir ziemlich bald danach ein recht vergnügtes Liebespaar unter anderen Liebespaaren gespielt. Bei Austern, Champagner. Gespielt? Wir waren eines. Eines, das ja dann auch ziemlich rasch nach Hause fuhr. Ich habe lange nicht mehr so stark gefühlt, wie sehr wir zusammengehören. Und doch hast du ihn gestern Abend bezaubernd gefunden. Ich habe gesagt, er war bezaubernd um mich bemüht. Aber du hast recht. Ich war mir wohl des Trügerischen seiner Komplimente in jedem Augenblick bewusst und doch... Wolltest du sie hören? Was ist das? Dass einem die Gedanken und Wünsche manchmal entgleiten. Ja, es ist wahr. Einen Augenblick lang hat er mir gefallen. Für einen Augenblick habe ich vielleicht sogar mit der Schmerzlichkeit einer versäumten Gelegenheit gespielt. So weit ist es. Deine Gedanken, deine Wünsche, gehen die niemals auf die Reise? Ich habe dich niemals betrogen. Und ich? Ich weiß. Aber vielleicht ist die Verwirklichung eines Wunsches nicht einmal so gefährlich wie ein Wunsch. Der Traum bleibt. Ich habe Angst, Liebste. Quäl dich nicht. Man sollte ganz frei und offen miteinander reden können. Können wir das nicht? Du kannst mir alles sagen. Es war lange nicht wie heute Nacht. Das ganze letzte Jahr warst du so weit weg von mir. Nur junge Menschen glauben, dass die Spannung ihrer Liebe jeden Tag in alle Ewigkeit gleich bleibt. Nein, ich liebe dich nicht weniger als vor 9 Jahren. Eher mehr. Das ist es ja. Du
verschweigst mir etwas? Im Sommer in Dänemark. Hm? Erinnerst du dich an den jungen Mann, der auf der Terrasse am Nebentisch saß? Den beiden Offizieren. Ich habe Angst, Dinge auszusprechen, die man sich selbst kaum zugibt. Was war mit dem jungen Mann? Nichts Wirkliches. Vielleicht habe ich mir das alles nur eingebildet. Was denn alles? Ich traf ihn zum ersten Mal an dem Morgen, als er mit seiner gelben Tasche die Stiege hinaufging. Ein paar Stufen höher blieb er stehen und unsere Blicke begegneten einander. Und? Ganz ruhig, ohne Lächeln, nur so. Den ganzen Tag lag ich traumverloren am Strand. Ich glaubte, wenn er mich jetzt riefe, ich könnte nicht widerstehen. Ich würde alles aufgeben. Dich und das Kind und meine Zukunft. Und gleichzeitig liebte ich dich mehr denn je. Das kannst du nicht verstehen. Was war dann? Beim Abendessen bekam er ein Telegramm an den Tisch. Er wurde blass. Mit einem seltsamen Blick zu mir her verließ er den Speisesaal. Und ich habe aufgeatmet, als er verschwunden blieb. Frag mich nicht weiter, ich habe dir die ganze Wahrheit gesagt. Aber auch du hast an jenem Strand etwas erlebt. Ich weiß es. Du hast recht. Was? Fast jeden Morgen, manchmal sehr früh noch, du hast noch geschlafen, bin ich gern am Strand entlang gewandert. Kaum, dass ich je Menschen begegnete, aber einmal sah ich plötzlich eine Gestalt auf der Terrasse einer der Badehütten, die sich einen Fuß vor den anderen langsam an der Holzwand entlang bewegte. Es war ein ganz junges, nacktes Mädchen, das ich allein glaubte. Dann sah es mich, es erschrak und schämte sich, aber auf einmal wurde eine kleine Sie aus ihr. Sie war sich plötzlich ihres Körpers bewusst. Sie lächelte wunderbar, wir standen einander gegenüber. Schließlich schüttelte sie den Kopf und deutete mir zu gehen, und ich gehorchte. Aber ich war bewegt wie kaum jemals zuvor. Und wie oft bist du nachher noch denselben Weg gegangen? Es war der Tag unserer Abreise. Wir wollen einander künftig in solche Dinge immer gleich erzählen. Versprich's mir. Weißt du das nicht? Woran denkst du jetzt? An die kleine Comtesse, die du vor mir geliebt hast? An die Vera? In jedem Mädchen. Auch wenn es billig klingt, habe ich immer nur dich gesucht. Ich weiß das besser, als du es verstehen kannst, Albertine. Und wenn ich auch vorher auf die Suche gegangen wäre? Was wisst ihr? Was soll das heißen? Ungefähr, was du dir denkst, mein Lieber. Du verheimlichst mir etwas? Ich verstehe nicht, du warst doch noch nicht 17, als wir uns verlobten. 16 vorbei, ja? Doch war es nicht meine Schuld, dass du mich so geheiratet hast, wie du mich geheiratet hast. Albertine.
An einem schönen Sommerabend, ganz kurz vor unserer Verlobung, stand an meinem Fenster ein sehr hübscher junger Mann und plauderte mit mir. Und ich dachte während dieser Unterhaltung, ja, hör nur, was ich mir dachte. Was ist das doch für ein lieber, entzückender junger Mensch. Er müsste jetzt nur ein Wort sprechen, freilich. Das Richtige müsste es sein. Ich gehe mit zu ihm hinaus und spazierte mit ihm, wohin er wollte. Vielleicht in den Wald? Oder noch schöner wäre es, wir führen mit einem Boot auf den See hinaus. Und er könnte von mir in dieser Nacht alles haben, was er verlangte. Ja, das dachte ich mir. Aber er sprach das Wort nicht aus. Er küsste nur zart meine Hand. Und am nächsten Morgen fragte er mich, ob ich seine Frau werden wollte. Und ich sagte ja. Und wenn an jenem Abend ein anderer unter deinem Fenster gestanden wäre und ihm wäre das richtige Wort eingefallen? Hätte es ihm nichts geholfen. Wärst nicht du es gewesen, der unter dem Fenster stand? Dann wäre wohl auch der Sommerabend nicht so schön gewesen. Ja, das sagst du jetzt, das glaubst du jetzt. Küss die Hand, Herr Doktor. Die Hausmeisterin aus der Schreivogelgasse ist da. Es geht dem Herrn Hofrat wieder sehr schlecht und... Sagen Sie ihr, ich komme gleich. Wie ist? Ich muss wohl. Entschuldigung, ne Frau. Es wird wohl nichts so Schlimmes sein. Bis jetzt haben ihm 3 Cent Morphin noch immer über den Anfall hinweggeholfen. Wohin, ja, genau. Na, was haben wir denn noch? In den Brauter oder nach Grinzing? Nein, zum Dommeier. Ja, Dommeier. Ja. Mein Liebesfräulein Marianne. Es trifft Sie wohl nicht unvorbereitet. Gewiss nicht, aber trotzdem. Ja, ich weiß. Und gerade in den letzten Tagen, in denen Sie nicht gesehen haben, ging es ihm wieder verhältnismäßig gut. Danke. Wenn nötig, nehmen Sie in einer Stunde noch eines, aber nicht mehr. Man rechnet wohl immer damit, aber wenn es dann plötzlich so weit ist. Ja, zumindest ist sicher, dass Ihr Vater in den letzten Stunden nicht mehr gelitten hat. Es tut mir leid, dass ich Sie so spät noch... Sind die Verwandten verständigt? Ja, die Hausbesorgerin erledigt das. Und dann wird auch bald Dr. Rüdiger hier sein. Dr. Rüdiger? Ja, mein Verlobter. Ach ja.
Der war erst 54. Aber die vielen Sorgen und Enttäuschungen, die Mutter immer leidend. Und dann hat ihm mein Bruder so viel Kummer gemacht. Sie haben ihn nicht mehr gekannt. Er lebt jetzt irgendwo im Ausland. Das Bild da drin ist von mir. Wenn nur jemand käme. Beziehe zu Pferd. Dr. Rödiger. Historiker, glaube ich. Vater hat immer so getan, als sähe er. Sicher liebt sie ihn nicht, ist auch nicht seine Geliebte. Sie würde besser ausschauen, froher. Er hat es schon noch zu was Sie ist bringen. mager geworden. Die Sorgen. 12 Jahre ist es jetzt, hat er gesagt. Spitzenkatar vermutlich. Ich war fast noch ein Kind. Was das für eine Ehe wird. Zu Weihnachten. Wie 1000 andere halt. Eine Postkarte. Geld hat er sicher auch nicht viel, aber Wissenschaftler. Sonderbar. Akademiker immerhin. Jetzt habe ich den Namen vergessen. Ich habe die behagliche Existenz vorgezogen. Spital und Privatpraxis. Vielleicht hat er doch den besseren Teil. Jedenfalls, wie die Dinge liegen, ist es gut, dass Sie nicht mehr lange in der Wohnung bleiben müssen. Im Herbst werden wir übersiedeln. Mein Bräutigam hat eine Berufung nach Göttingen. Ach, da kann man ja nur... Die frische Luft wird Ihnen gut tun. Es ist draußen fast warm geworden. Schön. Ich will nicht fort von hier. Auch wenn Sie nie mehr hierher kommen. Wenn ich Sie niemals mehr sehen werde. Ich muss in Ihrer Nähe leben. Beruhigen Sie sich, Marian. Ich bitte Sie. Herr Doktor. Sie wissen schon. Ja, natürlich. Meine arme Marianne, es tut mir so leid. Sie will in meiner Nähe leben. Und er tut, als merkt er nichts. Alle gleich, die Frauen. Der Däne, der mit der gelben Tasche. Albertin will wahrscheinlich auch in seiner Nähe leben. Immer einer in der Nähe des anderen. Vielleicht nach Mödling. Und nach ein paar Jahren alle unter der braunen Flanelldecke wie der Hofrat jetzt. Es ist auch nicht gar so weit und ich könnte dich am Wochenende mal besuchen kommen. Hofrat im Ruhestand. Naja, 15 Jahre krank. Der würde sich wundern. Du sollst dich um nichts zu... Vielleicht hört er sie noch, ist ja möglich. Vielleicht ist man die ersten Stunden nur scheintot. Du wirst schon sehen. Es wird alles wieder gut werden. Sicher. Entschuldige. Küss die Hand, liebe Tante. Mein lieber Viktor. Guten Abend. Ja, unsere Arme. Wann ist es denn geschehen? Ich liebe dich. Marianne. Ja, vielleicht. Ja, wieder, Herr Doktor. Ja, ich weiß. Herr Doktor, Sie sind sätzlich nicht Meine wahr. Sie verzeihen, ich habe noch nicht Ja, aber dringend selbstverständlich, Fall. Herr kann dir gar Doktor. nicht Wir sind Ihnen doch sagen, sehr wie zu leid Dank es verpflichtet. mir tut. Jetzt schon gespensterhaft unwirklich alles da oben. Sie liebt mich. Ich werde sie nie wiedersehen. Andere sind mir näher gestanden und ich habe sie auch nie wieder gesehen.
Wer kann wem helfen? Hey! Du, das Mädel war süß. Oh, ja, ich sag's. Aber ich will's ja schon Blaue Alemannen, ich müsste mich mit ihm schlagen, sofort. Feig? Bin ich feig? Familienvater. Ich könnte ja auch auf dem Weg zu einem Patienten sein. Ansteckungsgefahr genug. Ich bin nicht feig. Wenn es der mit der gelben Tasche gewesen wäre, mit dem Albertin, ist er doch so, wie wenn sie seine Geliebte gewesen wäre. Herrgott, dem würde ich gern auf die blonde Stirn mit der Pistole zielen. Was ist das für ein Weg, den ich gehe? Wo bin ich denn? Längst über meine Gasse hinaus? Hörst nicht, Doktor? Kommst mit? Woher kennen Sie mich denn? Kenne ich noch nicht, aber in dem Bezirk sind ja alle Doktor. Wie heißt du denn? Wir werden schon heißen Mitzi natürlich. Geschwind. Bin ich verrückt? Seit meiner Gymnasialzeit bin ich mit keiner. Nimm Platz. Nett ist es hier. Bist gewiss müde. Wenn so ein Mann den ganzen Tag zu tun hat, tat's uns einer leichter. Deine Lippen sind ja gar nicht geschminkt. Das ist ja echt die Farbe. Warum soll ich mich denn schminken? Was glaubst du, wie alt ich bin? 20. 17. So recht. Ich bin wirklich müde jetzt. Hier sitzen und dir zuzuhören ist so angenehm. Erzähl mir was. Fürchst du heute? Schade. Aber nein. Ich vertraue dir doch. Verzeihung. Verzeih, bitte komm zu mir. Bitte komm, ich hab Sehnsucht nach dir, wirklich. Als ob du meine... Wie wenn wir uns schon lang... Du hast ja recht, wenn du dich fürchst. Irgendwann einmal muss ja kommen und wenn dann was passiert und du dich ansteckst. Und du hast mich verflucht. Mitzi. Na, komm, ich bring dich runter. Ich bleib heute schon zu Hause. Wie einer Freien. Ich will dir morgen Wein, was zum Naschen schicken. Moin. Noch eine Nacht nicht schlafen? Ich habe kein Zuhause, ausgestoßen. Seit dem widerlichen Studenten. Mariannes Geständnis? Seit dem Gespräch mit Albertin schon. Seit dem Dänen. Weiter fort. In eine andere, fremde, ferne Welt.
Herr Doktor. Ja, das ist der 20er. Ja, ja. Der passt, ja. Da hat er nichts. Ja, wie lange war's noch? Ja, du musst dich. Oder nichts. Ja, muss, wenn ich nichts hab. 18er? Das ist normal ab, weißt du? Der geht nicht. Der geht hier, ja. Der geht nicht. Aber der einzige, was du dafür mehr bringst. So? Der Plakat ist geil. 7, genügt noch, ja, siehst du es? Das ist angenehm, Herr Doktor. Charlie Brown, der kommt. Charlie Brown, nichts zu danken, bitte sehr. Plakat. Was verloren. No, was gibt's jetzt von mir? 4 Geizer? 3. 5 Geizer, weil ah. Na gut ist. Komm, gib mir was Besseres. 5 Geizer, gib was. Okay. Der eine Stieg hat ausgemacht, der eine Stieg hat ausgemacht. Komm, dann sag ich mal, da sag ich mal, komm. Wagel kannst nicht bei mir, Wagel kannst nicht bei mir. Na her. Ja. So, 4. 4 ja, ja. So. Gib was in den Talon rein, okay. So, ist es gut. Okay. Ja, ja, komm, dann komm. Das kann ich Feißling ab, wenn es beim Gehen wird. Weißt du? Ja. Nachtigall. Aha, der kann auch wieder. So, und ich kann das. Bist du Nachtigall. Hast du nicht gewusst, wo ich doch so berühmt bin? Dass mir nicht gehört jetzt eben? Wieso gehört? Ja. Also, das warst du? Ja, wer denn als ich? Da unten im Keller. Hast du vergessen meinen Anschlag? Keinen Braun, Herr Doktor. Also, du hast dich ganz drauf verlegt. Ja, wäre ich was geworden, wenn ich fertig studiert hätte. So bin ich ein berühmter Musiker, wenn auch die meisten zu blöd sind, um es zu kapieren. Ich kann endlich meine Schulden bezahlen. Aber geh. Kannst du es nehmen, ohne Hemmungen. Es geht dir also gut. Ich kann nicht klagen. Aber du, wieso kommst du mitten in der Nacht daher? Ein später Krankenbesuch. Aha. Ich wollte noch einen Kaffee. Neben meiner Tätigkeit an der Poliklinik habe ich noch eine Privatpraxis. Ich bin verheiratet. Glücklich verheiratet. Ein 7-jähriges Mädel. Also nichts mit der akademischen Laufbahn. Nein. Ich dachte, es wäre dein ganzes Glied. Bin zufrieden. Na, dann gratuliere ich. Na, und du, mein Alter? Ja, ich habe mich als Pianist durchgeschlagen in serbischen und polnischen Städten. Wenn man genau sein will, auch in Dörfern. In Lemberg habe ich eine Frau und 4 Kinder. Du? Ja, ich. 4 Kinder. Stell dir das vor, alle von derselben Frau. Seit einem halben Jahr bin ich wieder in Wien. Ich spiele da, spiele dort. Das ist ja kein sehr vornehmes Etablissement hier. Aber ich habe auch manchmal privat zu tun. Privat? In alle möglichen Kreise. Auch in größere, öffentliche und geheime. Geheime? Sofort holt mich ein Wagen ab. Dort fang es nämlich erst um 2 Uhr an. Das ist ja besonders fein. Ja und nein. Ja und nein? Ich spiele heute in einem Privathaus. Aber wem es gehört, das weiß ich nicht. Spielst du da zum ersten Mal? Na, 3. Mal. Aber es wird wahrscheinlich wieder ein anderes Haus sein. Das verstehe ich nicht. Ich auch nicht. Besser, du fragst nicht. Du irrst nicht, was du glaubst. Ist noch nicht da, der Wagen. Immer holt mich ein Wagen ab und immer ist ein anderer. Immer ein anderer? Hör zu, wenn ich einen Menschen auf der Welt vergönnte, wie macht man das nur? Hast du Courage? Sonderbare Frage. Unmöglich, geht nicht, ist zu gefährlich. Wozu braucht man da so eine besondere Courage? Was kann einem denn passieren? Und mir kann nichts passieren.
Höchstens, dass ich dort spiele zum letzten Mal. Aber das ist vielleicht auch so. Also? Wie meinst du? Erzähl weiter. Geheime Veranstaltung, geladene Gäste, geschlossene Gesellschaft? Ich weiß nicht. Neulich waren es 30 Menschen. Das erste Mal waren es nur 16. Ein Ball? Ja, natürlich ein Ball. Du spielst dazu? Wieso dazu? Ich weiß nicht, wozu. Wirklich, ich weiß nicht. Ich spiele. Ich spiele mit verbundenen Augen. Aber man sieht doch was. Nackte Frauenzimmer? So ein Frauenzimmer. Solche Weiber hast du noch nie gesehen. Und wie hoch ist das Entree? Billet meinst du oder so? Was fällt dir ein? Also, wie verschafft man sich den Eintritt? Parole musst du kennen. Und immer ist eine andere. Und die heutige? Weiß ich noch nicht. Erfahre ich erst von Kutscher. Nimm mich mit, Nachtigall. Unmöglich, das ist zu gefährlich. Und vor allem, so wie du bist, kennt es dir auf keinen Fall. Hast du eine Maske bei dir oder so? Vielleicht nächste Mal. Ich werde mir was ausspekulieren. Da ist der Wagen. Adieu. So kommst du mir nicht fort, du wirst mich mitnehmen. Aber Kollege. Ich weiß, dass es gefährlich ist, aber vielleicht reizt mich gerade das. Ich sagte doch schon, ohne Kostüm und Larven. Es gibt Maskenjagdanstalten. 1 Uhr früh. Ecke Rotenburggasse ist eine. Lassen wir das Schicksal entscheiden. Macht man mir auf, komme ich mit. Dort ist auch ein Café. Du sagst dem Kutscher, du hast etwas vergessen. Ich warte nahe der Tür, du sagst mir die Parole, ich nehme mir eine Kutsche und folge dir nach. Alles andere wird sich geben. In spätestens 15 Minuten. Wie eine Trauerkutsche. Bin ich verrückt? Guten Abend. Guten Abend. Der Maskenverleiher wohnt nicht hier im Haus. Freilich, Herr Gnaden. Um diese Zeit? Kommen nur rein, Herr Gnaden. Das werden wir gleich haben. Wäre das erste Mal, dass er nicht aufmachen tät. Alle Tage ist er nicht Fasching. Ist er darauf angewiesen, der Herr von Giebisser? Guten Abend. Ich brauche ein Kostüm. Der Preis spielt keine Rolle. Ich verlange, was mir zukommt, mehr nichts. Ich wollte Sie nicht. Genau, Herr Gnaden. Haben der Herr einen besonderen Wunsch? Louis XIV, Direktor, Altdeutsch? Nein, eine dunkle Mönchskutte und eine Larve. Das ist alles. Ach so? Bitte? Nicht. Herr, halten Sie mir das Mädel fest. Meine Herren, Sie bleiben hier, bis ich Sie der Polizei übergeben habe.
Verzeihen Sie den Zwischenfall, mein Herr. Sie wünschen also eine Mönchskutte, einen Pilgerhut und eine Larve? Einen Hermelinmantel musst du diesem Herrn geben und ein rotseidenes Wams. Monsieur Gibissier, Sie werden uns sofort hinauslassen. Davon kann keine Rede sein. Hier, dieser entspricht Ihrer Wir sind Größe. einer Einladung der Demoiselle gefolgt, Monsieur Gibissier. Sie müssen doch gemerkt haben, dass Sie es mit einer Wahnsinnigen zu tun haben. Du gehst mir augenblicklich ins Bett, verworfenes Geschöpf. Wir sprechen uns noch, sobald ich mit den Herren dort oben abgerechnet habe. Hier Ihre Larve, mein Herr. Meine Schuldigkeit? Lassen Sie nur. Bezahlung erfolgt erst bei Rückstellung. Ich traue Ihnen. Sie werden dem Kind doch nichts tun. Was kümmert Sie das, mein Herr? Sie nannten sie jetzt verworfen und vorher... Nicht verworfen, vor Gott. Ach, ich bin Arzt. Wir reden morgen weiter über diese Sache. Parole? Du bestehst darauf? Unbedingt. Dänemark. Bist du toll? Ich? Folgen Sie der Trauerkutsche. Ich meine, der Kutsche, es handelt sich um einen Scherz. Euer Gnaden brauchen nur anzuschaffen. Ich hätte von der Kleinen nicht weggehen dürfen. Visit, Diagnosen, gehen und dann die braune Flanelldecke. Und natürlich diese Föhnnacht, als ob der Frühling käme. Ist der Wagen noch vor uns? Vielleicht verlieren wir die Spur. Nein. Auch schon hinter uns. Frauenzimmer. Die Larve. Niemand darf mich... Dänemark? Kann auch übel ausgehen. Wenn ich gar nicht aussteige, gleich zurückfahren. Zurück? Wohin? Zu wem? Zu der kleinen Pierrette, zu der Dirne in der... zu Marianne? Keinenfalls nach Hause, dorthin ist es am weitesten. Albertine. Warum? Nein, ich kann nicht zurück. Weiter meinen Weg, weiter. Und wer ist mein Tod? Fahren Sie dort an die Ecke und warten Sie auf mich, egal wie lange es dauert. Zu Befehl, Euer Gnaden, ich werde warten. Parole. Dänemark.
freue mich. Wunderst du dich? Wer sind diese Leute? Jedenfalls keine Verbrecher. Aristokraten, Dirnen? Es soll ja sogar bei Hof... Warum so einsam? Kommst du nicht tanzen? Und sie? Wo ist sie? Gehen? Ich kann nicht. Ich muss sie haben. Ich kann ohne sie nicht leben. Vielleicht alles eine Probe, eine Mutprobe? Die letzte Gelegenheit zu gehen. Nein, ich gehe nicht. Es kann nicht mehr auf dem Spiel stehen als mein Leben und das bist du mir wert. Warum sein Leben nur immer für die Pflicht aufs Spiel setzen? Warum es nicht opfern für die Leidenschaft, einfach mit dem Schicksal sich messen? Das wäre im Stil dieser Nacht. So muss sie schließen nach all den wüsten abgebrochenen Abenteuern. Ich nehme den Kampf auf. Ich stelle mich einmal nicht versagen. Parole. Parole. Dänemark. Ganz recht, mein Herr. Das ist die Parole des Eingangs. Die Parole des Hauses, wenn ich bitten darf. Sie wollen nicht die Güte haben, uns die Parole des Hauses zu sagen. Die Parole, mein Herr. Ich habe sie vergessen. Das ist ein Unglück. Denn hier gilt es gleich, ob Sie die Parole vergessen oder nie gekannt haben. Die Maske herunter. Die Maske herunter. Nehmen Sie die Maske ab. Wenn einer der Herren sich durch mein Erscheinen in seiner Ehre gekränkt fühlen sollte, so bin ich gerne bereit,
ihm in der üblichen Weise Genugtuung zu geben. Aber die Maske nehme ich erst herunter, wenn sie alle das Gleiche tun. Es handelt sich hier nicht um Genugtuung, sondern um Sühne. Die Maske herunter. Man wird Ihnen ins Gesicht sagen, was über Sie verhängt wird. Ich nehme sie nicht ab. Und wehe dem, der es wagt, mich zu berühren. Lasst ihn. Ich bin bereit, ihn auszulösen. Sie sind frei. Verlassen Sie augenblicklich dieses Haus. Doch hüten Sie sich, Nachforschungen anzustellen. Sie wären verloren. Auf welche Weise soll diese Frau mich auslösen? Sie werden an dem Los dieser Frau nichts mehr ändern. Wenn in diesem Haus ein Versprechen geleistet wurde, dann gibt es kein Zurück. Geh. Nein. Für mich ist das keine Komödie. Ich bin in ein Schicksal geraten, das mit diesem Mummenschanz nichts mehr zu tun hat. Ich will Ihnen meinen Namen sagen. Ich lege die Larve ab und ich bin bereit, alle Folgen zu tragen. Nicht. Geh. Du rettest mich nicht. Hier bin ich. Hier habt ihr mich. Alle. Nein! Nein! Ich habe meinen Wagen. Wer ist sie? Eine Dirne? Sie kennt die Gebräuche dort. Was sollte sie sonst? Sie ist keine. Ihr Gesicht. Warum in der Trauerkutsche? Es ist doch noch nicht zu Ende. Ich will heraus. Vielleicht wiederfinden am anderen Ort. Diese herrliche Frau. Es ist nicht zu Ende. Wohin führen die mich? Keine Komödie mehr spielen, nie mehr. Ich will ich selber sein. Albertine, Albertine! Nicht mehr weiter, stehen bleiben! Albertine? Albertine, was hast du denn? Ich bin's, Albertine. Schon morgen? Bald. 4 Uhr vorbei. 4 Uhr? Der Hofrat ist tot. Er lag schon im Sterben, als ich hinkam, und ich konnte die Angehörigen nicht gleich allein lassen. Albertine, was hast du? Geträumt. Erzähl. Ich kann mich nicht erinnern. Es war alles sehr wirr, weißt du? Erzähl mir deinen Traum. Also gut.
fahre auf der Nordsee auf einem riesigen altertümlichen Schiff. Es erinnert mich an den Wäscheschrank meiner Großmutter, ein Ungetüm mit vielen Laden. Es ist ein Frauenschiff. An den Rudern sitzen nur Frauen. Alle nackt. Ein einziger Mann ist an Bord. Es ist der Reitbursche meines Vaters. Wieso denn gerade der? Als kleines Mädchen war ich in ihn verliebt. Ich führe das Kommando auf dem Schiff. Das Meer geht hoch. Auf einmal bemerke ich unter meinen Frauen einen zweiten Mann. Er hat sich eingeschmuggelt. Ich bemerke ihn nur, weil er als einziger kostümiert ist. Kostümiert? Ja, sehr kostbar, wie ein Prinz. Ich bin wütend, dass er kostümiert ist. Ich befehle ihn, an den Mastbaum zu binden. Er ist zu schwach, sich zu wehren. Ich tanze vor ihm. Lachend, nackt und ohne Scham. Und während meine Frauen ihn blutig schlagen, gebe ich mich dem anderen hin. Dem Reitburschen? Ein verrückter Traum, nicht? Auf einmal ist mein Liebhaber verschwunden. Und ich höre vom Mastbaum her meinen Namen. Albertine, Albertine. Ich schreie, löst ihm die Fesseln. Der Gekreuzigte fällt auf mich herab. Ich will dich lieb haben. Ich will gut zu dir sein. Aber du bist tot. Ich? Was sagst du? Nichts. Weiter. Der Tote auf mir wird immer schwerer. Ich ringe nach Atem. Ich keuche vor Entsetzen. Da hebt eine Sturmböe das Schiff. Ein Blitz. Ich sehe die dänische Küste. Wir rollen über Bord, der Tote geht unter. Ich schwimme mit offenen Haaren. Das Meer neigt sich mächtig über mich. Es hat ein furchtbares Gesicht. Wo warst du heute Nacht? Schlaf jetzt. Verzeih mir. Gute Nacht. Servus. Morgen. Ja, wie war's auf der Redoute? Welcher Redoute? Die Ärzte-Redoute vorgestern Nacht. Du warst doch dort. Ach ja, das war erst vorgestern. Husten. Vorgestern. Und gestern? Heute Nacht? Albertine, es kann nie wieder gut werden. Danke, das genügt. Ich fühle mich wieder ganz gut, Herr Doktor. Glück gehabt, mein Lieber. Es muss alles zu Ende gebracht werden. Vielleicht können Sie mir helfen. Ich brauche die Adresse von Herrn Nachtigall. Wer soll denn das sein? Der Pianist von uns. Was, der heißt Nachtigall? Ja. Wissen Sie die Adresse? Warten Sie, ich glaube, der wohnt im die 3 Mohren in der Leopoldstadt. Danke. Bett 11? Ist auf die chirurgische transferiert worden. Wer hat das angeordnet? Der Herr Professor. Bitte zu veranlassen, dass der Befund der histologischen Abteilung sofort darüber berichtet. Ja, er hat hier gewohnt. Wieso? Was ist mit ihm? Na, weg ist er halt, nicht? Abgereist? Na, freilich, warum denn nicht? Aber wann denn? Na, das war in der Nacht. Nein, eigentlich in der Früh. Ist aber plötzlich gekommen. Na, das sag ich auch. Eine komische Geschichte. Hat jemand telefoniert, Nachricht hinterlassen? Nein, nichts, Herr Doktor. Grüß dich Gott. Guten Morgen, Albertine. Ich habe so fest geschlafen. Warum hast du mich nicht aufgeweckt? Ach Gott. Von Bertram hast du gehört? Es geht viel besser heute. Gut. Ja, gehst du zu Frau Winkler? Ich glaube nicht. Komm, Elspeth, komm her, sag dem Papa guten Morgen. Komm. Sie will nicht. So lass sie. Was sonst was? Post? Nur ein Brief von deiner Schwester. Soll ich ihn aufmachen? Wie du willst. Bist du müde? Kommst du zum Essen? Kaum. Ich komme wahrscheinlich gleich zur Ordination. Entschuldige, ich bin in Eile. So vergnügt, als wäre nie etwas gewesen.
Kein Traum, kein Däne, nicht gekreuzigt. Ich muss diese Abenteuer vollenden, durchführen, aufklären, betrügen, mich rächen. Dann erst vielleicht finde ich sie wieder. Sie sagten gestern, dass Ihr Fräulein Tochter geistig nicht ganz normal sei. Ich weiß nicht, wovon Sie reden, mein Herr. Ich habe nun einmal die Szene da oben miterlebt. Welche Szene? Ich glaube, Sie haben geträumt. Ich möchte Ihnen nahelegen, Herr Gibisser, einen Arzt zu Rate zu ziehen. Der Herr Doktor wäre wohl selbst so gütig, die Behandlung zu übernehmen. Ich bitte Sie, mir keine Worte in den Mund zu legen, die ich nicht ausgesprochen habe. Pardon? Ach so. Wie meint der Herr? Sie haben also darauf verzichtet, die Polizei zu verständigen. Man hat sich auf anderem Weg geeinigt. Wenn der Doktor vielleicht wieder mal einen Bedarf haben sollte, muss ja nicht gerade ein Mönchsgewand sein. Man wird doch in jedem Falle Auskunft geben. Es muss geklärt werden. Vielleicht gehört das Haus sogar ihr, die sich für mich geopfert hat. Ein Kind? Bürgerliches Doppelleben? Was bedeutet das? Von ihr? Für mich? Zweite Warnung? Nicht letzte? Noch eine Prüfung? Sie lebt jedenfalls. Wieso? Doch. Es liegt an mir, sie zu finden. Sicher. Sie lebt. Weißt schon? Was denn? Morgen wird über die Neubesetzung der Augenabteilung entschieden. Was glaubt man denn? Der Hügelmann vermutlich. Nicht Fuchstaler? Ich scheide doch immer schon aus, bevor ich noch in Erwägung gezogen bin. Schade. Was? Wir müssten wieder wissenschaftlich arbeiten können. Wenn man mal eine Privatpraxis hat? Noch einmal ganz von vorne anfangen. Okay. Du, würdest du mir notfalls die Abendvisite übernehmen? Ich habe noch ein paar Wege nach der Ordination. Ja, ich habe Zeit heute. Herr Doktor, morgen Nachmittag um 3 ist das Begräbnis. Ach, jetzt sind wohl die Verwandten oben. Nein, nicht mehr. Sie wird sich sicher sehr freuen, Sie noch zu sehen. Ich bringe Sie morgen nach Mödling. Meine Eltern haben dort ein kleines Häuschen. Ich danke Ihnen noch vielmals für alles, Herr Doktor. Sie lassen mich lange warten. Verzeihen Sie. Ich hatte einen besonders schwierigen Tag. Soeben habe ich mit Dr. Rödiger gesprochen. Also, morgen schon fahren Sie aufs Land? Ich finde das sehr vernünftig. Die frische Luft, die andere Umgebung wird Ihnen gut tun. So leid es mir tut, Marian. Die Hochzeit wird wohl bald stattfinden, darf ich meine Glückwünsche aussprechen? Sie lassen mich wissen, wie es Ihnen geht. Marian.
Sie wünschen? Ist das Fräulein Mitzi? Hier gibt's kein Fräulein Mitzi. Ja, aber entschuldigen Sie, ich irre mich bestimmt nicht. Zu wem wieder her? Die Frau Mitzi? Die wird so bald nicht rauskommen. Sie ist im Spital, nicht wahr? Ja, wenn's der Herr eh weiß. Aber wir sind gesund, Gott sei Dank. Ich bin nur zufällig vorbeigekommen, um der Mitzi... Na, geben's her, die Backeln, ich werde sie mitbringen morgen. Können Sie nicht darauf verlassen, dass ich nichts wegnaschen werde. Und grüßen werde ich Sie auch von Ihnen. Und die ausrichten. Sie sind ja nicht untreu worden. In 6, 8 Wochen hat der Doktor gesagt, ist wieder zu Hause. Ja, sagen Sie meiner Frau, dass ich nicht zum Abendessen nach Hause komme. Ich bin noch auf der Klinik. Dann habe ich noch ein paar Visiten, es wird spät werden. Danke, guten Abend. Herr. Für mich. Und ich wollte doch für Sie. Aber sie ist doch gewiss gerettet worden, wenn man ganz rasch... Es ist bestimmt keine Zeit verloren worden. Wann wurde sie entdeckt? Nach 11 Uhr, gleich ins Spital gebracht. Aber das habe ich doch der Polizei schon alles Ich gesagt. weiß. Und die beiden Herren? Ja, die wollten Sie unbedingt sprechen. Hab Sie dann nicht mehr gesehen. Aber die Baronin hat schon öfters bei Ihnen gewohnt. Nein, das erste Mal. Vielleicht, der Herr Direktor meint... Was denn? Er meint, vielleicht ist sie doch keine wirkliche Baronin. Eher höher. Danke. Uhr eingeliefert in die zweite Interne. Na, das wissen Sie ja schon. Ohne das Bewusstsein erlangt zu haben, um 5 Uhr gestorben. Kann ich etwas für Sie tun, Herr Doktor? Hm? Nein, danke. Wissen Sie, ob im Pathologisch-Anatomischen Institut noch jemand da ist? Beim Dr. Adler war vorhin noch Licht. Danke. Ja? Oh, lieber Kollege, das verschafft mir die Ehre. Entschuldige, du bist mitten in der Arbeit? Allerdings. Was sollte man sonst um die Zeit in diesen heiligen Hallen zu schaffen haben? Du störst nicht im Geringsten. Womit kann ich dir dienen? Der Addison, den ihr uns heute früh heruntergeliefert habt, der liegt noch in holder Unberührtheit da drüben. Sektion morgen früh, 8:30 Uhr. Oder meinst du den Pleuratumor? Sarkom. Unwiderleglich. Darüber braucht ihr euch keine grauen Haare wachsen zu lassen. Es handelt sich um keine dienstliche Angelegenheit. Umso besser. Ich habe gedacht, ein schlechtes Gewissen treibt dich da herunter. Mit schlechtem Gewissen hängt es schon zusammen. Ich möchte Auskunft über eine Frau, die heute Abend auf der zweiten Klinik an Morphinvergiftung gestorben sein dürfte. Eine gewisse Baronin Dubieski. Wahrscheinlich liegt sie hier bei euch. Suizidium? Ja. Unglückliche Liebe zu eurer Wohlgeboren. Der Selbstmord der Baronin Dubieski hat mit meiner Person nicht das Geringste zu tun. Bitte, ich will nicht indiskret sein. Gehen wir hinunter. Ich habe einfach die Vermutung, dass diese angebliche Baronin eine Person ist, die ich kenne, vielmehr vor Jahren flüchtig gekannt habe. Und ich möchte wissen, ob diese Vermutung stimmt. Davon werden wir uns sofort überzeugen. Einen Bart hat sie wohl nicht. Zwischen 60 und 70 wird es auch nicht sein. Kommt auch nicht in Betracht. Ist sie blond? Verunglückt ist auch nicht.
Was treibst du denn? Wir haben übrigens eine neue Färbungsmethode. Willst du dir das Präparat einmal anschauen? Findest du dich zurecht? Ein farbenprächtiges Bild, muss ich sagen. Ist hochinteressant. Ich komme vielleicht morgen oder übermorgen, mir Auskunft von dir zu holen über die neue Methode. Stets gern zu Diensten. Bleibst du? Ja, aber natürlich. Das sind doch die allerschönsten Arbeitsstunden. Da ist man wenigstens vor Störungen ziemlich sicher. Na, ich danke dir schön. Sag mir, was ist? Wohin eigentlich? Nach Haus. Lauderngasse. Ja. Ich weiß nicht, ob sie es war, Albertine. Ich weiß es wirklich nicht. Ich weiß nur, was diese Tote für mich bedeutet. Was? Dass auch die vergangene Nacht für mich tot ist. Unwiderruflich. Verstehst du mich? Kann es sein, Albertine, dass die Abenteuer einer Nacht, seltsame Abenteuer, die man kaum begreift, vielleicht die Wahrheit eines ganzen Lebens andeuten? Wie ich dir meinen Traum erzählt habe, wollte ich dich ungefähr das Gleiche fragen. Kein Traum ist völlig Traum. Was sollen wir jetzt tun, Albertine? Dem Schicksal dankbar sein, glaube ich. Dass wir aus all den Abenteuern heil davongekommen sind. Aus den wirklichen und aus den geträumten. Sind wir das? Wir sind aufgewacht. Für lange. Für immer? Nicht in die Zukunft fragen.